Hallo Leute, in today's lesson we will learn some regelmäßige Verben und unregelmäßige Verben means regular verbs and irregular verbs in participle 2 perfect form in past tense. So let's start with regelmäßige Verben means regular verbs. Participe, participe 2 regelmäßige Verben means regular verbs. So there are some regelmäßige Verben, regular verbs, zum Beispiel machen in Infinitive Form und im Partizip 2 Perfect Form. It is hart gemacht. Hart gemacht. Nächster Verb arbeiten. Arbeiten. Im Partizip 2 it converts hart gearbeitet. Hart gearbeitet. Machen, hart gemacht, arbeiten, hart gearbeitet. Und Verben auf ihren, mit ihren am Ende. Verben auf ihren am Ende ist zum Beispiel trainieren. In Infinitive Form to train. Trainieren in Perfect Form im Partizip 2 hart trainiert. Hart trainiert. Hart trainiert. So these are some regelmäßige Verben. Machen in Infinitive Form und im Partizip 2 it converts hart gemacht. Arbeiten im Partizip 2 hart gearbeitet. Verben auf ihren am Ende trainieren hart trainiert. Trainieren hart trainiert am Ende. Ihren trainieren. So there are some examples to make it more clear. So we will take some Sätze, some sentences with these verbs. Einige Sätze, zum Beispiel im Unicafé was hat Daniel und Tina gemacht? Im Unicafé was hat Daniel und Tina gemacht? Im Unicafé, in University Cafe, what did Daniel und Tina zum Beispiel Tina hat Statistik gelernt. Tina hat Statistik gelernt. Tina learned the statistic. So gelernt im Partizip 2 und im Infinitiv it is lernen. Zum Beispiel Statistik lernen. Im Infinitiv Form and in Partizip 2 gelernt. Nächster Satz. Daniel hat eine Prüfung gemacht. Daniel hat eine Prüfung gemacht. So gemacht im Partizip 2 und im Infinitiv Form einer Prüfung machen. Eine Prüfung
machen. Daniel hat eine Prüfung gemacht. Daniel done his exam, done with his exam. Nächster Satz. Daniel hat Fußball gespielt. Daniel hat Fußball gespielt. Daniel played the football. Gespielt im Partizip 2 und im Infinitivform it is Fußball spielen. Fußball spielen. Nächster Satz. Tina hat in der Bäckerei arbeiten. In arbeiten gearbeitet im Partizip 2. Tina hat in der Bäckerei gearbeitet. Tina hat in der Bäckerei gearbeitet. Im Partizip 2 gearbeitet und im Infinitivform it is in der Bäckerei arbeiten. In der Bäckerei arbeiten means Tina worked in the bakery. Letzter Satz. Im Studio trainieren. So how to make sentence? Tina hat im Studio getrainiert. Means trainieren am Ende ihren trainiert im Partizip 2. Tina hat im Studio trainiert. Means Tina trained im Studio. Trainiert im Partizip 2 und im Infinitivform im Studio trainieren. Im Studio trainieren. Im Studio trainieren. So these are some Sätze mit regelmäßiger Verben im Partizip 2 und im Infinitivform. To make it more clear, let's revise it again. Tina hat Statistik gelernt. Means Statistik lernen im Infinitivform. Daniel hat eine Prüfung gemacht. Im Infinitiv eine Prüfung machen. Daniel hat Fußball gespielt. Im Infinitivform Fußball spielen. Tina hat in der Bäckerei gearbeitet. In Infinitivform in der Bäckerei arbeiten. Und die letzte, Tina hat im Studio trainiert und im Infinitivform im Studio trainieren. So let's start with another examples mit unregelmäßiger Verben means irregular verbs. So there are some unregelmäßiger Verben und im Partizip 2 Form. Partizip 2 unregelmäßiger Verben. Unregelmäßiger Verben means irregular verbs which we are not used in daily basis. Irregular verbs. Zum Beispiel kommen im Infinitivform und im Partizip 2 ist gekommen. Ist gekommen. Next, finden im Infinitiv und im Partizip 2 hat gefunden. Hat gefunden. Und die letzte Verb gehen. Im Partizip 2 gehen
und im Infinitiv gehen und im Partizip 2 ist gegangen. Ist gegangen. Kommen ist gekommen. Finden hat gefunden. Gehen ist gegangen. So let's take some verbs and some sentences with these verbs. Irregular Verben, unregelmäßiger Verben. So es gibt einige Sätze. Einige Sätze im unregelmäßiger Verben, in irregular verbs. Unregelmäßiger Verben. So first, zum Beispiel, ich habe nach der Schule Arbeit bei einer Bank gefunden. Ich habe nach der Schule Arbeit bei einer Bank gefunden. Means after the school I found a work in the bank. So im Partizip 2 gefunden in infinitive case means finden. Next example. 5 Jahre später. 5 Jahre später bin ich nach Australien gefahren. So in this case, gefahren is im Partizip 2. Im infinitive form it is fahren means to drive. So 5 Jahre später bin ich nach Australien gefahren. 5 years later I went to the Australia. Next example. Ich bin ein Jahr lang in Australien geblieben. In this case, geblieben im Partizip 2 und im Infinitive form it is bleiben means to stay. So, ich bin ein Jahr lang in Australien geblieben. I stayed in Australia for 1 year. Next example. In Australien habe ich viele nette Leute getroffen. In Partizip 2 the verb is getroffen und in infinitive case it is treffen means to meet. In Australien habe ich viele nette Leute getroffen means in Australia I met so many good people. Nette Leute means good people. Nächster Satz. Dann bin ich wieder
wieder nach Deutschland gekommen. Nach Deutschland gekommen. Im Partizip 2 it is gekommen, but in infinitive form it is kommen, means to come. Dann bin ich wieder nach Deutschland gekommen. Then I came back to the Germany. Wieder means again, to came back again. Und die letzte Satz. Letzter Satz ist: Zurück in Deutschland bin ich. Zurück in Deutschland bin ich. Zurück in Deutschland bin ich an die Uni gegangen. Zurück in Deutschland bin ich an die Uni gegangen. Gegangen im Partizip 2 und to go gehen in infinitive form. So back in Deutschland, I went to the university. Zurück in Deutschland bin ich an die Uni gegangen. So these are some examples of unregelmäßige Verben. So that's it for today's lesson. Danke. Tschüss.